Hab Vertrauen in den großen Fürsten. Seine Klinge nimmt es mit jedem auf. Hoffe ich. Es ist verdächtig still. Höre ich da eine Melodie? Ihr gehört nicht zu denen. Ihr langen auszumerzen. Es war mehr, als ich erwartet hatte. Danke. Ihr seid in Sicherheit, Fürst Nagahide. Erinnert ihr euch an mich? Natürlich. Jaske. Wir kämpften gemeinsam im Zweiten Tensho-Krieg. Das Gespräch muss warten. Kümmern wir uns erst um die Toten. Alles Leben endet gleich. Egal, was wir getan haben, wir enden in den Flammen. Nichts ist wichtig. Edler, Arbeiter oder Bauer. Wir alle werden durch den Tod befreit und neu geboren. So zu sterben. So schnell. Ich bin froh, dass er nicht hier ist, um diese Schande zu sehen. Wärt ihr nicht gekommen, wäre meine Überheblichkeit mein Untergang gewesen. Wer sind diese Angreifer? Ich weiß es nicht. Aber mein Clan wird gejagt. Drohungen, Hinterhalte, Morde. Und diese Mörder sind loyal. Kein einziges Wort konnte ich ihnen abbringen. Ich vermute, es sind die gleichen, die Fürst Nobunaga aufgespürt haben. Dieser verfluchte Akechi Mitsuhide. Man hätte ihm nie trauen dürfen. Das war ein tödlicher Fehler. Wie kommt ihr darauf? Ich konnte nicht mehr erfahren, als dass sie von einem maskierten Mann angeführt werden. Dem Seitenspieler. Der Seitenspieler? Trägt er eine Fuchsmaske? Ihr seid nicht der Einzige, den er heimgesucht hat. Wir möchten ihn finden. So wie ich. Ich kenne jemanden, der vielleicht helfen kann. Es ist ein Mann namens Hong, der mit Informationen handelt. Sagt Mian zu ihm, und er weiß, dass ihr von mir kommt. Sucht nach roten Laternen oder folgt eurer Nase. Ihr könnt ihn nicht verfehlen. War dieser Mann an dem Überfall auf Iga beteiligt? Ja, das war er. Wie so viele andere. Das ist vorbei. Wir sind jetzt hier und kämpfen um die Zukunft. Eine Blutspur und ein Berg von Leichen. Unser Feind arbeitet schnell und unbarmherzig. Da müssen wir schneller sein und den Mann finden, den Fürst Nagahide erwähnte. Hong. Doch was meinte er mit folgt eurer Nase? Ich dachte, du weißt das. Wieso denn ich? Legen wir einfach los. Also, immer der Nase nach. Wir treffen uns dort. Sagt Hong, er soll mir eine Schüssel aufheben, wenn ihr ihn trefft. Eine Schüssel mit... Das versteht ihr, wenn ihr davon kostet.
bildet meine Knochen, erneut die Sabakaido zu überqueren. Fürst Nagahide sagte, der Stand befindet sich am Fluss. Ich sollte nach roten Laternen Ausschau halten. Er kam heim und stank nach Sake. Stolperte durch die Küche und... Dieses Aroma. Köstlich. Ich grüße euch. Also, was darf's sein? Können wir etwas Reis mit Gemüse bekommen? Nur Nudeln. Mian. Aha, Fürst Nagahide schickt euch. Weswegen? Es gab ein Massaker bei einem Lagerhaus. Er sagte, du weißt vielleicht, wer dahinter steckt. Ich hörte davon. Schrecklich. Aber ich verkaufe hier nur Nudeln. Mit vollem Bauch reden Menschen gern. Und viele kommen wegen meiner Nudeln. Also erfahre ich viele Dinge. Danke für die Mahlzeit. Piraten stiften Unruhe in ganz Wakasa. Sie stehlen, töten, schmuggeln. Eine Gruppe sprach von ihrem Anführer. Samemaru. Ein großer Mann mit Narbe im Gesicht. Der könnte ein Pferd erwürgen. Er sagte, er sei aus der Hiruga-Bucht. Dann fangen wir dort an. Noch etwas? Fürst Nagahide hat Verwandte in Wakasa. Also noch mehr Leichen in Wakasa. Es sei denn, ihr haltet es auf. Einer davon ist oft hier. Redet ständig von der Burg Tsuruga. Redet ohnehin immer sehr viel. Also, wie sind die Nudeln? Die besten, die ich in all meiner Zeit hier probieren durfte. Tötet die Piraten, das ist mir Bezahlung genug. Wir danken dir für das Essen. Hiruga-Bucht und Burg Tsuruga. 2 Spuren, denen wir folgen können. Halt mich auf dem Laufenden. Kommt bald wieder für mehr Nudeln. Der Fisch war makellos, nicht wahr? Der frischeste dieser Woche. Uns könnten jeden Moment die Kehlen herausgerissen werden. Ah, ihr habt uns erschreckt. Ich werde euch nichts tun. Es sah aber fast so aus. Ihr seid in großer Gefahr. Wir hörten, was geschehen ist. Aber die Älteste sagte uns, wir sollen unbesorgt sein. Wie ihr seht, haben wir eine sehr entspannte Zeit. Wer steckt hinter diesen Morden? Das weiß ich nicht. Aber die Täter werden gefasst. Unsere Wachen sorgen für Sicherheit. Bleibt hier und lasst euch nicht sehen. Da ist schon wieder diese Melodie. Die Älteste sagte, dass wir sicher wären. Und das sind wir. Wer schickt euch?
Schon wieder ein Überfall aus dem Hinterhalt. Vergieß Anwendung! Das war der letzte. Ich sollte zu den Verwandten zurückkehren. Sie tauchten so plötzlich auf. Jetzt seid ihr sicher. Musik? Wer spielt diese Melodie? Der Seifku-Tempel. Die Älteste bittet euch, dorthin zu gehen. Wie meint ihr das? Zum Tempel? Warum? Findet den Ursprung der Musik. Die Älteste ist müde. Sie hat nichts weiter zu sagen. Danke für die Hilfe. Möge der Tempel die Antworten bereithalten, nach denen ihr sucht. Das ist ein sehr schönes Lied. Oh, ihr habt mich erschreckt. Es tut mir leid. Ich suche nach etwas. Einer Melodie. Die Niwa-Älteste aus Tsuruga schickte mich her. Eine meiner Schülerinnen. Schickte sie euch, um von mir zu lernen? Nein, danke. Ich habe jedoch eine Frage. Ich suche nach einer Melodie. Vielleicht könnt ihr mir helfen? Es gibt keine Frage, die Musik nicht beantworten kann. Sie erzählt Geschichten ohne Worte. Hört zu. Ein Tag in der Stadt, der Duft von Gras, ein Augenblick mit den Liebsten, ein glücklicher Tag. Dieses Stück ist einzigartig, melancholisch, träumerisch über das, was sein könnte. Eine Erinnerung, eine ferne Vergangenheit. Dieses Stück? Ich erkenne es. Wirklich? Es ist ein Original, verfasst von einem meiner Schüler. Von wem? Takeda Motoaki, einer meiner Besten. Dieses Stück zollt dem Verlust seines Clans und Träumen aus seiner Vergangenheit Tribut. Es ist wohlig warm und doch traurig. Kommt er noch her? Nein, er war wie ein Sohn für mich. Doch dann begann er, sich mit verruchten Menschen auf dunkle Taten einzulassen. Grausame Piraten, die den Strand mit Blut beflecken. Die Menschen leiden sehr unter ihnen. Vielleicht könnt ihr nun mir helfen. Und Wakasa. Wie? Findet diese Piraten. Bereitet ihnen ein Ende. Befreit uns von der Angst. Und kehrt zurück, wenn es getan ist. Ich bin kein Shinobi. Was?
Das muss die Hiruga-Bucht sein, der Ort, den Hong erwähnte. Samemaru könnte hier sein. Diese Melodie. Dieser Hundesohn. Er trifft sich mit seinem Partner in Obama. Ich sollte schnell dahin.
Hier muss Samemaru seine Verbrechen verüben. Es könnte einen Hinweis geben. Samemaru arbeitet für unseren Feind in Wakasa. Seine Piraten werden gegen Fürst Nagahide eingesetzt. Fürst Nagahide sollte etwas über den Takeda-Clan wissen. Vielleicht kann er helfen. Hast du das Ding verändert? Vielleicht. Also, was... Habt ihr ihn gefunden? Und seid ihr bereit, ihn zu erledigen? Wir wissen, nach wem wir suchen. Setzen wir seinen Missetaten ein Ende. Also ist es nun Zeit zu kochen. Wir wissen jetzt, hinter wem wir her sind. Takeda Motoaki. Die stolzen Takeda. Einst waren sie mächtig. Doch ihr Glück verließ sie, nachdem die Asakura sie aus der Burg Nochiseyama vertrieben haben, die Fürst Nobunaga dann mir übergab. Jene, die nach Macht dürsten, werden nie still hinnehmen, was sie verloren haben. Bevor wir handeln, müssen wir sicher sein. Was führt uns zu diesem Schluss? Der Pirat Samemaru arbeitet für jemanden, den man den Seitenspieler nennt. Sie treffen sich hier in Obama. Ihr glaubt, dass dieser jemand Takeda Motoaki ist? Ja, es gibt noch mehr Hinweise. Ah, der Seitenspieler? Also, dann bin ich wohl der Nudelmann. Nun, was war dort herauszufinden? Es gab einen Hinterhalt in eurem Anwesen in Tsuruga. Doch ich vermochte, die Eindringlinge abzuwehren. Dann hörte ich dieselbe Biwa-Melodie. Eure Clanälteste schickte mich zum Saifuku-Tempel, um den Musiker zu finden. Ich traf einen Biwa-Meister, der die Melodie kannte. Er sagte, Takeda Motoaki hätte sie komponiert. Das ergibt Sinn. Er will alles zurückerobern. Burg Nochiseyama und Wakasa. Man munkelt, dass die Takeda sich wieder erheben wollen. Deshalb versucht er, euren Clan auszumerzen, Fürst Nagahide. Ich kann nicht warten, bis er meine Familie erneut angreift. Ich werde meine Samurai aussenden. Und dabei euren Bauch wie ein Fisch entblößen. Wir haben noch Fragen an Motoaki. Lasst uns ihm ein Ende bereiten. Also gut. Ich vertraue darauf, dass dies diskret geschieht. Natürlich, mein Herr. Takeda Motoaki residiert im Samurai-Viertel. Wir sehen uns wieder, wenn es getan ist. Menschen sind nicht dafür bestimmt, Gebäude so schnell zu erklimmen. Sie sind es, wenn sie geschickt sind. Takeda Motoaki. Von einer stärkeren Macht verstoßen. Von Bitterkeit verzehrt. Auf einem blutigen Pfad der Rache. Du hast einen anderen Pfad gewählt. Konzentrieren wir uns auf Motoaki. Sein Clan hat in dieser Gegend noch Unterstützung. Und Samemaru. Groß, dreist, mit einer Narbe im Gesicht. Samemaru. Ein Pirat und Sklavenhändler. Söhne, Töchter, Mütter und Väter. Auf Schiffen zusammengepfercht wie Vieh. Samemaru wird bezahlen, sobald wir mit Motoaki fertig sind. Wir wissen, dass er hier irgendwo ist. Kümmere du dich um Motoaki. Das Schicksal spielte mir Samemaru in die Hände. Nein, Yasuke, er gehört mir. Wir sehen uns später. Auch Motoakis Männer jagen Samemaru. Aber warum? Warum wandten sich die Takeda gegen uns? Jetzt ist die Zeit, diesen Piratenabschaum aus unserer Heimat zu tilgen! Jetzt ist die Zeit, diesen Piratenabschaum aus unserer
Sklavenhändler Samemaru. Der Fremdling! Endlich treffen wir uns! Doch nun muss ich Lebewohl sagen. Du kannst nicht ewig davonlaufen. Er darf mir nichts entwischen. Samemaru! Woher kennst du diesen Namen? Sag es mir! Wie fühlt es sich an? Oder aufgelegt zu werden? Weinender Hund? Halt den Mund! Gut gemacht. Diese Runde geht an dich. Dieser Name, Duarte. Woher kennst du ihn? Wer legte dieses Schwert in deine Hand, Fremdling? Wenn ich nochmal fragen muss, wirst du es erfahren. Du glaubst, das macht mir Angst? Es lagen schon schärfere Klingen an meiner Kehle und verlangten mein Schweigen. Fragt mich was anderes. Vielleicht nach meinem Lieblingsgetränk. Oder wie viele Koku Reis deinesgleichen wert ist. Verflucht. Dieser Name. Woher kannte er ihn? Ich muss mich nach Takeda Motoaki umsehen. Einige sind nicht. Ich rufe dich erneut an, hoher Himmel. Wer hört denn immer wieder auf zu spielen und fängt dann wieder an? Diese Melodie, die Biwa. Takeda Motoaki ist nah. Die viergeteilte Raute des Takeda-Clans. Ich bin auf dem richtigen Weg. Die Biwa, sie ist verstummt. Wie still es ist. Die Piraten von Wakasa, einschließlich Samemaru. Warum arbeitet ein stolzer Mann wie Motoaki mit solchen Ratten? Im Licht des Mondes stehst du stolz in seinem Leuchten. Und im Herzen verharrst du an einem alten Ort des Glanzes. Die Erinnerung bleibt, o alte Burg meiner Träume, bis wir uns wiedersehen. Ihr hängt zu sehr an dieser Burg, Takeda Motoaki. Euer Biwa-Meister lehrte euch Besseres. Ich hätte nicht gedacht, dass du dich für Musik interessierst, Shinobi. Alles, was deinesgleichen antreibt, ist Blut. Dann hast du den Biwa-Meister also getroffen. Er war mir teuer. Es ist eine Tragödie, dass wir nicht dieselben Ideale teilen. Euer Ideal, Unschuldige zu töten, wird von den wenigsten geteilt. Jede Erzählung hat zwei Seiten. Hast du beide bedacht? Es gibt keine Seiten. Nur gierige Fürsten, die das Land in den Krieg stürzen. Und du hast dich mit einem davon verbündet, Shinobi des Thronräubers. Ihr schlachtet Unschuldige ab und beutet die Armen aus. Dennoch verspürt ihr keine Schuld. Wie viele Leben haben sie genommen?
Wie viel Verzweiflung haben sie gesät? Als mein Clan von Burg Nuchiseyama vertrieben wurde, wer kam uns zu Hilfe? Als ich meine Hallen brennen und das Licht in den Augen meiner Geliebten erlöschen sah, wessen Herz verspürte da Schuld? Es gab keine Gnade und ich erwarte auch jetzt keine. Die einzige Gerechtigkeit ist die, die wir selbst schaffen. Ich verstehe euren Rachedurst. Doch Hass bringt die Welt nicht ins Reine. Du verstehst es eben nicht. Ich kämpfe nicht aus Hass, sondern um die Dinge besser zu machen. Komm, zeig mir deinen Hass. Du hast die falsche Seite gewählt. Ich mache alles wieder gut. Stunde meines Todes ist, dann nehme ich dich mit. Meine Burg. So wunderschön in diesem Licht. Alles, was ich tat,
tat ich für dich. Warum arbeitet ihr dann mit denen? Die Namen auf der Liste. Allesamt Mörder, Räuber, Sklaventreiber. Ich nutze, was mir zur Verfügung steht, um zu retten, was ich liebe. Du würdest dasselbe tun. Meine Biwa. Gib sie meinem Meister zurück. Mir bleibt nur noch mein Lied. Und das nehme ich mit mir. Naue. Ist er... Takeda Motoaki liegt tot da nieder. Er hätte seinen Clan auf dem Blut Unschuldiger errichtet. Wir mussten ihn aufhalten. Gut gesprochen. Wer weiß, welche Mühen er noch auf sich genommen hätte. 1000 Dank für eure bewundernswerten Taten. Wakasa ist endlich sicher. Der Frieden ist zum Greifen nah. Was ist mit Samemaru geschehen? Fürst Nagahide, wenn ihr uns entschuldigen würdet, wir müssen gehen. Und ich ebenso. Sucht mich auf, wenn ihr die Gelegenheit habt. Es gibt etwas zu besprechen. Yasuke! Nie sah ich dich derart bestürzt. Duarte. Naue. Ich brauche dich, um ihn zu finden. Wer ist er für dich? Bitte. Bitte hilf mir einfach. Bitte. Du kannst es mir sagen. Ich höre zu. Das werde ich. Doch fürs Erste muss ich allein damit fertig werden. Alle möglichen Schiffe laufen in den Hafen von Obama ein. Dort würde ich anfangen. Und wenn du Hilfe brauchst, sag Bescheid.